Guten Abend miteinander. Das ist jetzt die große Enttäuschung. Yogesh Sharda ist angesagt worden und jetzt bin da nur ich. Es tut mir leid. Wir haben das jetzt kurzfristig ändern müssen. Wir haben Yogesh den ganzen Tag beschäftigt gehabt hier in einem Programm. Gestern Abend und jetzt heute, morgen wieder. Und das war jetzt gerade im Moment zu viel. Also tut mir leid, dass es nicht geklappt hat. Aber ich möchte sagen, dass, wenn es möglich ist, werden wir morgen Abend eine Live-Übertragung machen, wo Yogesh nochmals einen Vortrag hat zum Thema meinen Weg finden und ihn gehen. Also meinen persönlichen Weg finden und ihn gehen. Also wenn die Internetverbindung da stabil ist, dann werden wir das gerne so anbieten. Ja, und gestern Abend hatten wir einen Vortrag gehabt mit ihm zum Thema Krafttanken für herausfordernde Zeiten. Wir waren im Volkshaus in Zürich und es hat sehr viele Leute angesprochen. Wir waren zwischen 80 und 90 Leute. Und ich denke, es ist das Thema, was die Leute angesprochen hat, aber auch natürlich ist es attraktiv, einen Sprecher zu haben, der sehr erfahren ist, der seit vielen, vielen Jahren meditiert. Er hat als Kind schon angefangen mit Meditation und das ist jetzt halt so total sein Lebensstil geworden. Und man merkt das in der Art, wie er sich ausdrückt, in dem, was er ausstrahlt. Aber für uns ist es einfach eine Inspiration, dass wir auch so diesen Frieden, diese Selbstsicherheit, dass wir das alles in uns erwecken können, wenn wir uns darauf einlassen. Und ich kann vielleicht ein bisschen etwas aufgreifen von gestrigen Abend, was wir besprochen haben. Es ging vor allem darum, wie können wir uns für Herausforderungen vorbereiten. Weil wenn wir die Welt betrachten, sehen wir, dass wir vieles nicht kontrollieren können. Wir können die Umwelt nicht kontrollieren, aber auch Menschen können wir nicht kontrollieren. Wir können nicht mal kontrollieren an der Arbeit zum Beispiel, was passiert, wie viel Arbeit habe ich am Morgen auf dem Tisch. Oder dann denke ich, es gibt einen ruhigen Tag und dann ist es aber doch ganz anders. Und so wir sehen, dass wir immer weniger eigentlich einen verlässlichen Alltag, einen geregelten Alltag haben. Und das Weltgeschehen kann von heute auf morgen, kann auch Herausforderungen bringen. Und die Frage ist, wie können wir uns vorbereiten auf solche Situationen? Weil ob man vorbereitet ist oder nicht, das macht eben einen riesigen Unterschied aus. So, für jede Herausforderung, wenn ich plötzlich der Herausforderung entgegentreten muss, dann bin ich vielleicht überrumpelt, ich weiß nicht, wie ich etwas angehen soll. Aber wenn ich genau weiß, morgen, übermorgen oder die nächste Zeit wird das und das auf mich zukommen, dann kann ich mich eben entsprechend vorbereiten. Aber wichtig ist mal, wo findet diese Vorbereitung statt? Die Herausforderungen, die sind zwar außen, auch innen, aber die Veränderungen, die passieren häufig im Außen und die Vorbereitungen passiert aber in innen. Weil was passiert zwischen dem Äußeren und dem Inneren? Da gibt es wie ein Filter. Die gleiche Situation im Außen wird von verschiedenen Menschen ganz anders wahrgenommen, anders gesehen, anders wahrgenommen. Einige finden eine Situation etwas Schlimmes, andere gar nicht. Und was ist der Unterschied? Wo ist der Filter dazwischen, zwischen dem Äußeren und meinem inneren Erleben? Und der Filter, der ist der Geist. So, was passiert in meinem Geist?
wenn eine Herausforderung auf mich zukommt, zum Beispiel ich werde kritisiert oder ich muss plötzlich unangenehme Aufgaben lösen, dann was passiert in meinem Geist? Schaffe ich es, dass mein Geist trotzdem positive Gedanken denkt, dass er ruhig bleibt, dass er stabil bleibt, auch wenn ich kritisiert werde? Dann werde ich durch diese Phase ganz gut hindurchgehen können. Aber wenn ich kritisiert werde und mein Geist reagiert ganz stark, wenn ich dann sofort ganz viele Gedanken habe oder viele Selbstzweifel habe oder wütende, ablehnende Gedanken gegenüber der anderen Person, dann habe ich diese äußere Herausforderung habe ich dann in mich hineingenommen. Und ich verliere meinen Frieden, ich verliere meine Kraft. Und das wollen wir nicht und das muss auch nicht sein, wenn wir den Geist kraftvoll machen. Also der Geist sollte wie ein kraftvoller Gefährte sein. Wenn wir irgendwo hingehen, eine Aufgabe lösen müssen und wenn wir alleine sind, fühlt sich das ganz anders an, als wenn ich jemand bei mir habe, der sehr kompetent ist, der diese Aufgaben gut lösen kann. Da fühle ich mich total anders. Ich fühle mich ganz sicher, entspannt. Ich weiß, ich kann das eigene leisten und wenn nicht, dann habe ich da noch jemanden neben mir, der das allenfalls noch besser kann. Und so der Gefährte, den ich an meiner Seite habe, der bestimmt dann, ob es mir gut geht, ob ich meinen Frieden behalten kann, ob ich meinen Mut behalten kann. Und so sollte mein Geist ein starker Gefährte sein, wo ich mich darauf verlassen kann. Ja, wenn Situationen kommen, mein Geist ist stabil. Mein Geist verliert nicht seine Ruhe. Oder mein Geist erlaubt mir, nicht in die Selbstzweifel zu versinken. So, wenn wir unseren Geist zu einem so starken Gefährten machen können und wir dann mit diesem Gefährten zusammen durch den Alltag gehen können, dann sind wir für Herausforderungen vorbereitet. Aber wie können wir den Geist so stark machen, dass er nicht schwankt, dass er friedvoll bleibt bei Kritik, bei Lob, bei Unsicherheit? Ein Geist, der nicht zu viele Gedanken hat, sondern langsame, wenige kraftvolle Gedanken. Wie ist es möglich? Überlegt euch das mal, wie kann ich das erreichen? So, wenn es jetzt wieder unsere Vorbereitung ist für die nächste Woche und ihr schaut schon jetzt in die Woche hinein und ihr stellt euch vor, was alles auf euch zukommt. Wie kann ich es schaffen, einfach ruhig zu bleiben, in meiner Freude zu bleiben? Zufrieden, auch glücklich, so bei Schwierigkeiten glücklich bleiben. Ich glaube, der erste Schritt ist, das überhaupt zu wollen, das als Ziel zu haben. Ich will stabil bleiben, ich will ruhig bleiben können. So, das muss unser Ziel sein. Und ich muss auch bereit sein, Veränderungen dafür einzuleiten. So, ich kann nicht erwarten, dass sich Dinge in meinem Leben ändern, dass ich mein Denken ändern kann, meine Gefühle ändern kann, aber alles andere soll gleich bleiben. Ich muss irgendwie bereit sein, Veränderungen auf mich zu nehmen, verändern zu wollen. Könnt ihr euch gar mal überprüfen, bin ich bereit? Bin ich wirklich bereit, mich zu verändern?
Oder warte ich, bis die Situationen sich ändern? Oder bis andere Menschen sich ändern? Bis sich das Umfeld um mich ändert? Oder bin ich derjenige, der sagt, nein, ich warte auf niemanden, ich bin derjenige, der jetzt den ersten Schritt macht. Ich verändere mich. Und sobald ich diese Einstellung habe oder diese Entschlossenheit, ich bin bereit, mich zu verändern, dann öffnen sich Wege. Dann kommt auch der Mut, sich zu verändern. Dann kommt auch die Demut, wo ich plötzlich merke, ah ja, eigentlich könnte ich da und da, könnte ich auch anders reagieren, könnte ich kraftvoller denken, könnte ich freundlicher sein in einer schwierigen Beziehung. Und so, wenn ich sage, also ich bin bereit, mich zu verändern, wo fange ich denn an? Ich kann eigentlich meine Gedanken verändern, die Art und Weise, wie ich spreche und dann die Art und Weise, wie ich handle. Und noch subtiler ist meine Einstellung zu verändern. Und da kommt eigentlich dann das Ziel herein. Die Einstellung ist sehr nahe verbunden mit meinem Ziel. Wenn ich das Ziel habe, ich muss immer Recht haben, oder die Leute müssen immer gut von mir denken, dann ist das meine Einstellung. Und wenn dann jemand mich kritisiert, dann kommt die große Verunsicherung, weil es läuft total gegen mein Ziel. Oder wenn mein Ziel ist eben, ich will Recht haben, ich will, dass die anderen von mir denken, der ist gut, der weiß viel, der weiß alles, dann werde ich auch sehr verwundbar. Wenn ich dann plötzlich von Leuten umgeben bin. Ich habe zum Beispiel mit einer Person gearbeitet, die war einfach an der Arbeit, die war viel besser als ich, viel kompetenter. Und das hat mich echt Demut gelernt. So, wenn man da in die Konkurrenz geht mit jemandem, der jetzt einfach besser ist als ich, dann bin ich konstant in der Anspannung, dann bin ich konstant, ich muss mich beweisen. So, die Einstellung und mein Ziel, das ist verbunden. Wenn ich aber mein Ziel habe, nichts spielt so eine Rolle wie, dass ich zufrieden bin, dass ich glücklich bleibe. Dann ist meine Einstellung auf dieses Ziel eingerichtet. Ich habe das versucht die letzten paar Wochen, so zwischendurch wieder, zu schauen, kann ich glücklich bleiben, wenn es eigentlich äußerlich jetzt nicht gerade Gründe gibt zum Glücklichsein. Und ich habe gemerkt, dass man es wirklich lernen kann, aber es ist ein Prozess. Aber dass es möglich ist, dass man lernen kann, glücklich zu sein, auch wenn äußerlich kein Grund da ist, wo vielleicht irgendwie zu viel Arbeit da ist, die Leute sind nicht gut drauf oder jemand arbeitet mit mir, der konstant mit mir spricht und ich brauche eigentlich Ruhe. So, und da sich vorzunehmen oder dann das Ziel, plötzlich sich daran zu erinnern, okay, jetzt in dieser Situation kann ich glücklich sein. Und dann muss ich dann einen anderen Grund finden, warum ich glücklich bin. Zum Beispiel, alles was gut ist, kann mir in den Sinn kommen, die eigene Gesundheit oder auch
was gut ist an der anderen Person oder in der Situation, was schwierig ist. Das kann ich jetzt lernen. Das kann mich glücklich machen. Eine schwierige Situation und ich merke, aber da kann ich genau etwas lernen, was eigentlich für mich wichtig ist. Dann plötzlich können sich meine Gefühle im Inneren ändern, meine Einstellung ändert sich, meine Gedanken ändern sich. Also wie kann ich mich jetzt, wenn ich den Bogen schließe, nochmal zum Anfang, wie kann ich mich vorbereiten auf Herausforderungen? In Englisch war der Titel gestern Empower Myself for Challenging Times. For Challenging Times. Mich selber ermächtigen, bekräftigen für herausfordernde Zeiten. Und nochmals, das Erste ist, das Ziel zu haben. Was will ich in meinem Alltag? Was ist wirklich wichtig? Eigentlich glücklich zu sein, glücklich und zufrieden. Oder kraftvoll, friedvoll. Und dann mich am Tag immer wieder daran zu erinnern. Damit meine Einstellung auf dieses Ziel ausgerichtet ist. Seht ihr das? Wenn ich ein Ziel habe und ich mir es immer wieder klar mache, das ist mein Ziel, das ist für mich das Wichtigste, dann ist meine Einstellung mehr und mehr darauf ausgerichtet. Meine innere Einstellung. Und dann entsprechend werden meine Gedanken sein. Entsprechend werden meine Entscheidungen sein. Also das ein paar Gedanken für die nächste Woche. Und bevor wir jetzt in die Meditation gehen, noch 10 Minuten, könnt ihr euch fragen, was ist mein Ziel für nächste Woche? Was ist für mich nächste Woche am wichtigsten? Ist es einfach, meinen Frieden zu bewahren? Oder ist es glücklich zu sein? Oder ist es, mit allen harmonische Beziehungen zu haben? Egal wie jemand ist. Das ist so ein tolles Ziel. Egal wie die Leute daherkommen, ich bleibe mit allen harmonisch, friedvoll, zufrieden. Und ich merke selber, wenn ich das Ziel nur schon von mir, für mich so sage, da wird innerlich etwas geweckt, anstatt zu erwarten, hoffentlich passiert das, hoffentlich läuft alles gut. Das Umdrehen, nein, was kann ich geben? Egal was passiert, ich behalte einfach harmonische Beziehungen aufrecht mit allen. Gut, dann meditieren wir noch 10 Minuten. Entspannt euren Körper. Entspannt euren Atem. Entspannt eure Gedanken. Entspannt euer Gesicht. Bringt ein Lächeln auf euer Gesicht.
und fühlt innerlich eure unglaubliche Unabhängigkeit. Spürt, dass ihr in euch eine Kraft trägt, die immer da ist, unabhängig von allen äußeren Umständen. Spürt diese Lebensenergie, die jeder von uns in sich trägt. Und wie diese Lebensenergie sich fortsetzt von einem Moment in den nächsten. Und in den nächsten. Und in den nächsten. Und es gibt nichts, was diese Lebensenergie gefährden könnte. Und diese Lebensenergie ist die Energie der Seele. Und ich bin diese Lebensenergie. Die Energie, die sich immer fortsetzt. Von einem Moment zum nächsten. Und das nennt man Ewigkeit. Während alles Physische vergänglich ist, bin ich die Seele, unvergänglich. Was unvergänglich ist, hört nie auf zu existieren. Und dieser Gedanke kann mich innerlich so ruhig machen, so sicher. Das Gefühl für meine eigene Unendlichkeit. Und diese unendliche Energie, die sitzt in diesem Körper, hinter der Stirn. Ich kann mir hinter der Stirn einen winzigen Lichtpunkt vorstellen. Die Seele wird als Lichtpunkt dargestellt, winzig klein, enorm kraftvoll. Ich vergesse nun alles andere. Innerlich sehe ich nur noch diesen Lichtpunkt. Die Lebensenergie, die sich von einem Moment in den nächsten fortsetzt. Und die nie aufhört zu existieren.
Und in diesen Lichtpunkt pflanze ich jetzt mein Ziel für die nächste Woche. So wie ich einen Blumensamen in die Erde pflanzen kann, der dann anfängt zu wachsen. So pflanze ich jetzt mein Ziel für die nächste Woche in diesen Lichtpunkt hinter der Stirn. Das Ziel zum Beispiel, immer gelassen zu bleiben. Gelassen und fröhlich, egal was ist. Nimm dein persönliches Ziel. Pflanze es jetzt in diesem Licht hinter der Stirn. Und spüre, wie bereits jetzt dieses Ziel fest verankert ist, als ob es bereits Wurzeln geschlagen hat. Das Ziel ist da. Ich trage jetzt das Ziel in mir, in der Seele. Und das Licht der höchsten Seele scheint jetzt auf dieses Ziel, wie die Sonne auf den Samenstrahl. Das Ziel wird ganz stark, ganz klar. Sehe dich bereits jetzt in der nächsten Woche, wie du dieses Ziel lebst. Wie fühlt sich das an, wenn du dieses Ziel lebst? Spüre diese Sicherheit, wie du plötzlich frei wirst vom Äußeren. Du hast nicht einmal mehr das Verlangen, dass außen alles tipptopp ist, ohne Probleme, alles in Ordnung. Nein, das spielt gar keine so große Rolle mehr. Weil das Ziel jetzt in dir ist, du trägst es in dir, in der Seele. Und nimm dir vor, nächste Woche immer und immer wieder dich an dein eigenes Ziel zu erinnern. Und lasse noch einen letzten Moment das Licht der höchsten Seele auf dieses Ziel scheinen, damit es Kraft gewinnt, Wurzeln schneckt.
könnt ihr in dieser Erfahrung bleiben. Und für den Rest des Abends versucht innerlich an diesem Ziel festzuhalten. Versucht im Innen zu bleiben, nicht sofort wieder rauszugehen mit den Gedanken, an anderen Dingen rumzustudieren oder das gerade zu überschreiben mit Fernsehen oder Handy. Versucht an diesem Ziel innerlich festzuhalten. Ich danke euch fürs Dabeisein. Morgen sind wir bei Agi Gehrig. Ich sehe, sie ist auch dabei. Und Agi kann vielleicht noch in den Chat schreiben, ob wir morgen eine gute Internetverbindung haben, sodass wir eine Übertragung anstreben können. Das wäre dann auch auf Zoom. Und wir würden das über WhatsApp dann noch kommunizieren. Danke fürs Dabeisein und einen schönen Abend. Om Shanti, eine gute Woche.